Ihr seid ja a spezialisierter Baby- und Kinderbauernhof. Kannst mer du sagen, Hans, welche Rückmeldungen ihr von die Gäst kriegt, wenn sie jetzt heimfahren? Was war das Ausschlaggebende, warum dass grad eichern Hof ausgewählt haben? Also ganz wichtig ist bei uns einmal die total sichere, verkehrssichere Lage. Die schätzen wirklich alle. Also wir haben sehr viel Freiraum ums Haus. Es ist kein Nachbar in der Nähe. Also die Kinder können sich wirklich austoben. Die Eltern müssen nicht immer draufschauen. Das genießen sie voll. Die können in Ruhe ein Buch lesen. Das ist wirklich wichtig. Und wir haben auch wirklich sehr viel Angebot für die Kinder. Wir haben zwei Spielplätze. Wir haben Innenspielzimmer, einen eigenen Tischtennisraum. Und die Gäste können wirklich auch mit mir in der Landwirtschaft wirklich dabei sein. Die können mit mir am Traktor fahren, die können dabei sein beim Kühemelken und bei diversen Arbeiten. Das ist ein wahres Erlebnis für die Kinder. Wenn sie dann heimkommen, können sie ihren Freunden erzählen, wie toll das war am Löschgruberhof. Genau.